Heute zeige ich euch unsere Lehrwerkstatt und mitkommen. Hier sind unsere Bohrmaschinen mit einer unserer Drehmaschinen, die aber eher für unsere Praktikanten da ist. Hier sind unsere Werkbänke, hier entgraden wir und bauen kleine Teile zusammen und machen sonst alles, was an der Maschine nicht möglich ist. Hier sind unsere Fräsmaschinen, von klein bis groß. Hier in dem Bereich warten wir und reparieren und bauen unsere Stanz- und Umformwerkzeuge.